Jo Freunde, heute mache ich ein Neuer in der Season Auftrag Woche 1 Nummer 5 und zwar der letzte. Bleiben wir mit einem Roach Motorrad in der Luft. 15 Sekunden müssen wir in der Luft bleiben, 24.000 XP und ich empfehle euch den Grubbkeil Modus zu spielen. Wie gesagt, ich empfehle euch den Grubbkeil Modus zu spielen, denn ihr bekommt direkt hier 450 Mats und ihr könnt direkt zur Mega City fliegen und wir brauchen direkt dort ein Motorrad und wir bauen uns dann einfach ganz schnell hoch. Und ja, hier in Mega City gibt es wirklich überall Motorräder, wirklich überall, so am meisten in diesem Laden. So Leute, dann auf der Karte ganz genau hier gibt es hier immer zwei Motorräder. Ihr nehmt einfach ein Motorrad, stellt ihn einfach mal ganz kurz hier hin, ihr baut euch ganz schnell hier hoch, in der Zone, äh, ich hoffe man erkennt trotzdem alles. So, ihr geht einfach ganz schnell wieder runter. Zack, nehmt euer Motorrad, ihr drückt Boost, hier direkt Boosten und dann fliegt ihr einfach die ganze Zeit hoch. Und ihr seht, wir sind die ganze Zeit in der Luft und ihr schließt sehr viel von dem Auftrag ab. Ab, ihr könnt auch hier die ganze Zeit wieder hochbauen, Leute, wie ihr sehen könnt. Hier so hochbauen, wieder runter gehen, den Roach Motorrad nehmen. So, ich nehme mal ganz kurz hier. Mach Boost und dann fliege ich wieder. Dann sollte der Auftrag auch jetzt abgeschlossen sein. So, ihr seht es, Auftrag abgeschlossen. Und ja, Leute, ich hoffe, das Video hat euch doch gefallen. Lasst gerne ein Like da, abonniert gerne meinen Kanal, lasst gerne, wenn ihr kein Video mehr verpasst. Und bevor das Video endet, wenn ihr alle Aufträge abgeschlossen habt, dann bekommt ihr hier Wackhalsiger Schallfall. So sieht es ganz aus, finde ich richtig nice, kann man direkt ausrüsten. Und wenn ihr ein paar von den Aufträgen abgeschlossen habt, eine Sekunde, bekommt ihr hier diesen Hangleiter Schädel Thron. Finde ich auch richtig nice. Also das hier und das hier, wenn ihr Woche 1 abgeschlossen habt komplett. Und ja, ciao, haut rein und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.